Hallo, ich bin Jonas. Willkommen beim Nine Nar Tree Podcast. Heute werde ich das Buch zusammenfassen und besprechen. Snape. Die inoffizielle Biografie des gefürchteten Zaubertranklehrers von Hogwarts ist ein einzigartiges Buch, das sich einem der vielschichtigsten und faszinierendsten Charaktere der Harry-Potter-Reihe widmet: Severus Snape. Millicent Shacklebolt beleuchtet in dieser inoffiziellen Biografie nicht nur Snape als Lehrer, sondern insbesondere als Mensch, dessen Leben von Verlust, Loyalität und inneren Konflikten geprägt ist. Das Buch richtet sich sowohl an leidenschaftliche Harry-Potter-Fans als auch an Neulinge, die mehr über die dunklen wie tragischen Facetten dieser Figur erfahren möchten. Auf unterhaltsame, leicht lesbare Weise zeichnet Shacklebolt Snapes Lebensweg nach, von seiner Kindheit im Schatten über seine Jahre an Hogwarts bis hin zu den dramatischen Ereignissen während des Zweiten Zaubererkriegs. Leser werden mit neuen Perspektiven, Hintergrundinformationen und Interpretationen versorgt, die Snapes Handlungen in den 7 Romanen in einem differenzierten Licht erscheinen lassen. Dieses Werk ist die perfekte Ergänzung für alle, die sich mit den moralischen Grauzonen der Harry-Potter-Welt auseinandersetzen möchten. Neben fundierten Analysen und Eindrücken aus Fankreisen findet man außerdem wissenswerte Details, die selbst eingefleischte Potterheads überraschen dürften. Seien Sie bereit, Snapes Geschichte auf eine Weise zu erleben, wie Sie sie noch nie zuvor gelesen haben. Ich werde Ihnen die wichtigsten Erkenntnisse aus diesem Buch mitteilen. Erstens: Snapes Kindheit und familiärer Hintergrund. Das Buch beginnt mit einem ausführlichen Rückblick auf Snapes frühes Leben in Spinners End, einem trostlosen Viertel mit schwierigen Familienverhältnissen. Die Autorin schildert, wie sein Vater, Tobias Snape, als Muggel wenig Verständnis für die magischen Fähigkeiten seines Sohns aufbrachte, während seine Mutter, Eileen Prince, ihn zwar unterstützte, aber ebenfalls nicht aus ihrer Hilflosigkeit ausbrechen konnte. Dieser düstere familiäre Hintergrund prägte Snapes Selbstbild und sein späteres Verhalten in Hogwarts. Die Isolation und Ablehnung, die er in der Kindheit erlebte, führten bei ihm zu einer Mischung aus Schüchternheit, Stolz und Misstrauen, was sich durch sein ganzes Leben zieht. Das Buch analysiert, wie diese Erfahrungen dazu beitrugen, Snapes spezielle Vorlieben und Abneigungen zu formen, insbesondere seine spätere Haltung gegenüber Muggelgeborenen und seine Faszination für die dunkle Magie. Seine Außenseiterrolle in der Kindheit wird als entscheidender Wendepunkt für seine Entwicklung dargestellt. Zweitens: Freundschaft und Verrat. Die Beziehung zu Lily Evans. Ein zentrales Thema in dieser Biografie ist die enge, aber tragisch endende Freundschaft zu Lily Evans, Harry Potters Mutter. Das Buch zeichnet liebevoll nach, wie aus einer anfänglichen magischen Verbundenheit zwischen Snape und Lily eine tiefe Zuneigung entstand, die jedoch durch Snapes Ideologien und unbedachte Worte zerstört wurde. Die Autorin beleuchtet, wie diese Beziehung zu Snapes Charakterdefiziten aber auch zu seiner inneren Reifung beitrug. Die Zerbrechlichkeit und das schmerzliche Ende dieser Freundschaft werden als Ursprung für Snapes Lebensmission interpretiert. Sein späteres Handeln, besonders seine Doppelrolle als Dumbledores Verbündeter und Voldemorts Spion, sind maßgeblich von Lillys Einfluss geprägt. Diese Beziehungen illustrieren, wie Loyalität und Verlust ein Leben lang nachwirken können. Das Buch setzt sich tiefgehend mit der Frage auseinander, ob Snape je über Lillys Tod hinwegkam und was dies für seine weitere Entwicklung bedeutete. Drittens: Doppelleben und Loyalität. Snape zwischen Gut und Böse. Ein besonders ausführlicher Teil des Buches widmet sich Snapes komplexer Rolle als Doppelagent. Die Autorin stellt die Ambivalenz seines Charakters dar. Auf der einen Seite dient er Voldemort als Todesser, auf der anderen Seite ist er Dumbledores engster Vertrauter. Anhand zahlreicher Szenen aus den Harry-Potter-Büchern analysiert das Werk, wie Snape stets zwischen Loyalität und Verrat, Schuld und Sühne, Macht und Hilflosigkeit hin und her gerissen ist. Die Beweggründe, die zu seiner riskanten Rolle führen, werden minutiös erörtert. Das Buch erläutert, wie viel Mut, Opferbereitschaft und strategisches Kalkül vonnöten waren, um diese lebensgefährliche Doppelidentität über Jahre hinweg aufrechtzuerhalten.
Zugleich bleibt die Frage nach Snapes eigentlichen Motiven spannend. Ist er Held, Antiheld oder doch nur ein tragischer Verlierer? Die Biografie liefert spannende Diskussionsansätze hierzu. 4. Severus Snape als Lehrer und Mentor. Die Darstellung Snapes als Zaubertranklehrer in Hogwarts ist ein weiteres zentrales Thema des Buchs. Hier geht es einerseits um seine strenge, manchmal grausam erscheinende Unterrichtsmethode, andererseits um seine fairen, wenn auch selten gezeigten Momente der Wertschätzung und Fürsorge. Die Autorin legt dar, wie Snape eine Schlüsselrolle bei der Ausbildung der nächsten Zauberergeneration einnimmt, nicht zuletzt durch seinen Einfluss auf viele Schüler, darunter Harry Potter, Draco Malfoy und Neville Longbottom. Die Biografie beleuchtet, warum Snape ausgerechnet Harry im Unterricht so hart anfasst und wie er damit umgeht, seine persönlichen Gefühle den Anforderungen der Schule unterzuordnen. Das Buch diskutiert auch die Frage, ob seine Härte pädagogisch sinnvoll oder reine Verbitterung ist. Durch tiefgehende Analysen erhält der Leser neue Einblicke in die Gründe für Snapes Verhalten als Lehrer und erkennt, wie sehr auch die Schatten seiner Vergangenheit sein pädagogisches Handeln beeinflussen. Schließlich, Snape als tragischer Held der Harry-Potter-Saga. Im letzten wichtigen Abschnitt der Biografie wird Snapes Rolle als tragischer Held ausführlich gewürdigt. Die Autorin zeigt auf, dass Snape mit seinen Fehlern, Schwächen und schlussendlichen Opfern zu den vielschichtigsten Figuren der Romanreihe gehört. Sein einsamer und oft ungeliebter Lebensweg, die Last seiner Fehler und seine Sehnsucht nach Anerkennung werden hier als beispielhaft für das Motiv des tragischen Helden herausgestellt. Das Buch argumentiert, dass gerade Snapes individuelle Entwicklung, voll von moralischen Zerrissenheiten und nicht immer klaren Entscheidungen, die Harry-Potter-Reihe bereichert und ihr zusätzliche Tiefe verleiht. Shacklebolt macht deutlich, warum Snape, trotz all seiner Fehler, letztendlich eine der bewundernswertesten und nachhaltigsten Figuren der modernen Fantasy-Literatur ist. Zusammenfassend Snape. Die inoffizielle Biografie des gefürchteten Zaubertranklehrers von Hogwarts bietet einen unvergleichlichen Tiefgang in die Lebenswelt einer der komplexesten Gestalten aus dem Harry-Potter-Universum. Wer über die bekannten Fakten hinaus die verschiedenen Ebenen von Severus Snapes Charakter und Entwicklung verstehen möchte, findet in diesem Buch zahlreiche neue Betrachtungsweisen, Analysen und Details. Es empfiehlt sich für alle, die die Hintergründe von Snapes Entscheidungen, seinem Leid, seiner Loyalität und seinem Opfermut intensiv nachvollziehen möchten. Vor allem Fans, die sich nicht mit oberflächlichem Wissen zufrieden geben, sondern mehr über die moralischen Grauzonen und emotionalen Konflikte dieser Figur erfahren wollen, werden begeistert sein. Die Biografie bietet dabei mehr als reine Fiktion. Sie eröffnet spannende Perspektiven auf Themen wie Freundschaft, Verrat, Mut und Vergebung, die auch in der eigenen Lebensrealität von Bedeutung sein können. Im Vergleich zu vielen anderen inoffiziellen Büchern zur Harry-Potter-Reihe sticht dieses Werk durch seine Ausführlichkeit und Tiefe hervor. Es bietet sowohl einen verständlichen Einstieg als auch detaillierte Hintergrundinformationen, die für Experten und Neuleser gleichermaßen geeignet sind. Die klar strukturierte Gliederung und der flüssige Sprachstil machen die Lektüre angenehm und informativ. Durch die tiefgehende Auseinandersetzung mit Snapes Leben eröffnet das Buch ein breites Spektrum an Identifikationsmöglichkeiten, die Leser inspirieren und zum Nachdenken anregen können. Wer nach einer lohnenden Ergänzung für seine Harry-Potter-Sammlung sucht, für den ist dieses Buch genau das Richtige. Es lehrt, dass Heldentum und Menschlichkeit viele Gesichter haben können und dass selbst Fehler und Schwächen Teil eines großen Charakters sein können. Wer dieses Buch kauft, bekommt ein Geschenk voller Einsichten über die Schatten- und Lichtseiten seiner eigenen Persönlichkeit. Eine Erfahrung, die weit über die Grenzen der Zauberwelt hinausreicht. Wenn Sie unterstützen möchten. Millicent Shacklebolt, können Sie das Buch über den Amazon-Link kaufen, den ich in der Podcast-Beschreibung angegeben habe. Lassen Sie mich nach dem Lesen des Buches wissen, was Sie davon halten und teilen Sie Ihre Gedanken mit. Bis bald.